bis sie aufplatzen. Aber nicht da oben. Aber dann unten da ja nicht und alles. Na, herüben, schau da Mann, zwischen nein. Lili und Annik. Ja. Also er braucht kein Wisch. Nein. Ich liebe kein. Ja, ich bin In der Nacht am Abend nicht, was du dann Nein, die ich ganze kann mir Nacht geben. dann trinken. Weil er wollte haben und ich ihm nicht geben. Und ich gesagt, nein, am Oben er mal. Das war da eine Ausnahme, weil er gekostet hat. Und Okay, Entschuldigung, es brutzelt jetzt voll und erschreckt. Jetzt kannst du mal runterbeißen. Jeder hat. Wow, danke Mama, dass du mir jetzt gesagt hast. Was? Janik, tust aber nicht schon, nimm den da. Nein, den. Nein, der ist nicht gut, den hat der Opa für die Würstchen gebracht. Komm, gib her. Und der brennt da gar nicht, weil er grün ist noch. Der brennt gut. Papa. Mit dem Papa. Ja, hast du Sturz im Lauf gehabt? Nein. Nein. Wow. Da wird gleich die Polizei kommen. Nein. Was? Der Polizei weiß nicht, wo. Ach so. Der Polizei weiß. Bis es fertig ist. Bis es anfängt zu brutzeln, aber sehr fest. Aha. Ja, rein. Ich nichts vor, dass wir weiter verholen wollen. Hey! Wow! Die Schönheit des heiligen Feuers. Ja, es ist echt. Ich habe jetzt mal, ich glaube, in meinem Leben schon hunderte Feuer gesehen und jetzt mal ist wieder. Immer und wieder jedes Mal faszinierend, ist gell? wieder faszinierend, oder? Was denn? Das Feuer. So ein Lagerfeuer ist immer wieder faszinierend. Ich habe schon hunderte gesehen, wahrscheinlich. Jedes Mal denke ich, Ja, es könnte sein, dass Waldbrände ausbrechen. was Total er um trocken auch. Eine Diskussion, als ich noch im Kindergarten war. Und so Wir umziehen. sollten Zigaretten aufhören zu benutzen. Und man sollte nicht so von Feuer aus auch wieder.